Hallo ihr Lieben, heute erzähle ich euch vom Rotkäppchen, einem Märchen von den Gebrüder Grimm. Aber nicht nur das. Wir schauen uns an, was wir daraus für unser eigenes Leben lernen können. Denn auch heute gibt es noch böse Wölfe im echten Leben und im Internet. Also bleibt dran. Rotkäppchen ist ein fröhliches Mädchen mit einem roten Umhang. Eines Tages schickt ihre Mutter sie zur kranken Großmutter. Im Korb hat sie Kuchen und Wein, die perfekte Stärkung für die Oma. Bleib auf dem Weg und rede mit niemandem, mahnt die Mutter. Doch kaum ist Rotkäppchen im Wald, trifft sie den Wolf. »Wohin gehst du denn?« fragt er scheinheilig. Rotkäppchen erzählt ihm alles, wer würde schon einem netten Fremden misstrauen. Der Wolf trickst sie aber aus und schickt sie auf einem Umweg, um Blumen zu pflücken. Und rennt selbst zum Haus der Großmutter. Dort verschlingt er sie, zieht ihr Nachthemd an und wartet im Bett auf Rotkäppchen. Genauso wie der Wolf im Wald gibt es auch im Internet böse Wölfe. Sie tun so, als wären sie freundlich, aber eigentlich wollen sie dir nur Geheimnisse entlocken. Sie fragen nach deinem Namen, wo du wohnst und ob deine Eltern zu Hause sind. Und wenn du nicht aufpasst, nutzen sie diese Infos gegen dich. Genauso wie der Wolf, der Rotkäppchen austrickst, damit er als erstes bei der Großmutter ist. Und weißt du was? Nicht nur Kinder machen Fehler, auch Erwachsene tappen manchmal in die Falle. Besonders Menschen, die sich einsam fühlen oder unsicher sind, vertrauen manchmal den falschen Leuten. Sie geben zu viel von sich preis, werden betrogen oder ausgenutzt und landen sinnbildlich im Bauch des Wolfes. Als Rotkäppchen ankommt, wundert sie sich über das merkwürdige Aussehen ihrer Oma und fragt vorsichtig: »Warum hast du so große Ohren?« »Damit ich dich besser hören kann.« »Warum hast du so große Augen?« »Damit ich dich besser sehen kann.« »Warum hast du so große Zähne?« »Damit ich dich besser fressen kann.« Und zack, der Wolf verschlingt auch Rotkäppchen. Doch zum Glück kommt ein Jäger vorbei. Er hört das laute Schnarchen des Wolfs, schneidet ihm den Bauch auf und heraus kommt Rotkäppchen und die Großmutter, quicklebendig. Um sicherzugehen, dass der Wolf keine Dummheiten mehr macht, füllen sie seinen Bauch mit Steinen. Als er aufwacht, kann er sich nicht mehr bewegen und fällt tot um. Was lernen wir daraus? Mal ehrlich, Rotkäppchen hat nicht auf die Warnung ihrer Mutter gehört. Zack, schon war sie im Bauch des Wolfs. Also sei schlauer als Rotkäppchen und hör auf deine Eltern.